Also, Burmi, wisst ihr heit, was auf dem Spiel steht? Net so wie das letzte Mal. Net so blöd schauen. Rainer, gell, von dir mag ich heit Action sehen. Action, Action, Action. Net so ein dummes Geschau wie das letzte Mal, da schlaft er das Gesicht ein. Ihr wisst, was heit los ist. Gestern, das war absolute Nullnummer. Mani, du lässt heit dein rechts Auge ein bissel aufblitzen, gell? Ich mag heit Action sehen, Action! So, und es kann nicht sein, das kann nicht sein, dass wir lappert auf der Bühne stehen. Mani, du rechts außen, ganz rechts außen, von der Kamera aus, gell? Rechts außen. Bernd, du bist der Mittelstürmer neben dem Roland, gell, rechts vom Roland. Roland, du, von dir absolute Konzentration. Du hast die Überstimme. Ich mag heit eine Überstimme hören, im wahrsten Sinne Überstimme. Nicht eine Unterstimme, eine Mittelstimme, ich mag eine Überstimme hören. Ja, Bernd, du, erste Stimme heit. Benny fällt aus, verletzt, schwanger. Der fällt aus, gell? Du bist heit die erste Stimme. An dir hängt alles. An dir hängt der Mega-Shit. Jürgen, du weißt auch, was an dir hängt. Jürgen, von dir darf heit kein Fehler kommen. Wir sind die Einzigen da drin, die allereinzigen Gäste, die da live drin sind. Ist dir das bewusst? Live, das heißt live und ungeschnitten. Mich, ein Ritschratsch nehm ich nicht an. Ich mag ein Ritschratsch hören. Ein Ritschratsch. Genau das Gleiche für dich, Rainer. Kein Puff. Ich mag ein Puff. Ein Puff. Mani, wenn der Rainer ein Puff macht, hörst du ich Puff. So, gell, Mani, von dir auch ein Puff, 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 gell? Jo. Nix Halbschadiges, nix Ding, heit wird voll geblasen. Und jetzt gehen wir noch mal ganz schnell. Keltenschmierer! Alaaf. Ein dreifaches Keltenschmierer! Ey, das gibt's doch nicht! Wir haben doch ausgemacht. Ein Leber! Kas! Leber! Kas! Leber! Kas! Und